Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Empyrion mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Spanky. Ja, Spanky. Salü. Jetzt ist da links die Drohne verschwunden und ich wollte eigentlich noch zeigen, zum Glück hat er Note gesehen, wir sind nämlich in der Nacht angegriffen worden. Zwei Stück. Dann haben wir aber gezeigt, wo der Bart in der Most hält. Ja, ja, haben es ein bisschen aufgerüstet in dieser Zeit. In der Nacht, wo wir nicht wir haben die Base fertig gemacht. Also einmal mal grundlegend. Spanky hat eine Selbstschussanlage oben drauf da. Aber in die spinnt die. Sobald er aussteigt, ballert die einfach los. Nein, die ist schon gut. Macht sie irgendetwas ist dort, sonst würde sie es nicht machen. Ja, die Frage ist was, gell, ballert echt drauf los. Und wir haben eigentlich einen Ausflug machen jetzt, oder? Und darum seid ihr jetzt wieder dabei. Wir machen jetzt ein kleines Ausflügli. Und also nicht erklüpfen, wenn die plötzlich einfach drauf losschießen. Genau, wahrscheinlich steigt jetzt aus und es böllert los. Ziemlich gleich. Und schon fährt sie ja. Hart, und wir haben nicht herausgefunden, auf was es schießt. Kann das uns auch selber töten? Haha, ich weiß nicht. Gummi! Ah! Oh, richtig lang. Ich hab Angst gehabt. Kommt dann ins Bänkchen geflogen. Ja, geht da über einen Hügel, oder? Ich vermute jetzt mal. Wenn wir mal in die Richtung gucken, alles ein bisschen mitnehmen und finden. Alien Plasma. Ja, weil wenn das Zeug verfällt, können wir noch Sachen damit herstellen, die wir brauchen. Ja, auf dem Rückweg müssen wir dringend ein bisschen Viecher rumlassen. Wird langsam mit dem Essen ein bisschen knapp. Ja, aber auf dem Heeweg, bevor wir nicht wissen, was uns erwartet, noch ohne Muni verschwenden am besten. Nein. Vor allem nicht mit der. Wir haben eine ganz schlechte Ausrüstung. Ja, wenn wir es jetzt umlassen, wäre nachher eh alles vergammelt. Ja, in der Nacht sind ja böse Tiere gekommen. Die sind so oben. Also eigentlich sind das schon Drohnen Nummer 2 und 3 gewesen. Es war ja schon mal eine da gewesen. Ja, die, die ist gekommen, auschecken. Ja. Die hat dann ihren Kollegen gesagt, die müssen mal vorbei da. Ich weiss jetzt gar nicht, ob sie die Meldung wieder ausgeschaltet haben. Bei mir ist eigentlich immer so eine Warnmeldung gekommen, Drohnenangriff. Okay, ja, das wäre mir jetzt noch nicht aufgefallen. Ja, bei mir, ja, jetzt kommt so ein Warnsignal, so richtig Panik machen. Das erste Mal kommt gerade der Angstschweiß. Die haben wir nicht gesehen. Ich hätte jetzt eigentlich da hinten eine Basis erwartet von der. Bitte da oben, oder? Gerne der Lehre. Ja. Schön den Berg abfliegen kann. Hup, ist einfach rechtzeitig bremsen. Ja. Du noch Medikits eingepackt? Aua. Haben wir noch zwei hergestellt vorhin, aber es. Die sind in der Kiste. Super vorbereitet auf die Mission. Ja, sag nicht. Wird auch wieder grusig sterben. Corndog mitnehmen. Ja. Sehr, sehr. Ah, das wäre auch noch schön gewesen zum Bauen. Da. Na gut, da ist kein Lager und nichts in der Nähe. Ja, der Platz wäre wunderbar. Ja. Ah, Platz wäre super. Weil dafür ist hier hinten dran eine Alien-Basis. Mal schauen. Vielleicht. Soll mal jemand reinkommen? Gell, noch keine gesehen. Hey, was Donner. Nix. Der Planet ein bisschen grösser gemacht, sobald du mal ein Fahrzeug hast und rumziehst. Ah, Kupfer. Yes. Aber unbedingt. Drittwichtigste zwar nur, aber. Ja, das geht jetzt nämlich auch aus. Oder ein Riesenlager mit 5000, hä? Immer noch nichts. Eigentlich ist das ein langweiliger Planet geworden. Früher hast du da 20 Meter gelaufen. Schon hat es gerebelt. Ja, wir gehen mal richtig Kupferlager, würde ich sagen, oder? Ich bin froh, hat es noch nicht so viel Action, solange wir noch keine richtige Waffe haben. Ja, Kupferlager, unbedingt. Hoffnung, dass wir noch mehr finden. Magnesium, Ja, Magnesium. Pulver und Kobalterz. Ja. Ja, Kupfer ist eigentlich erst Nummer 3 auf der Prioritätenliste. Gell? Magnesiumpulver ist wichtig für die Munition. Ja. Dass ich jetzt schon genug hätte, könnten wir schon mit dem Maschinengewehr rumlaufen. Oder sogar Sniper kann ich schon bauen, ich sehe. Ah, nice, ja. Aber bist du schon Level 7? Ah, bin ich? Schau mal. Sniper ist doch erst Level 7, oder nicht? 5 sogar erst. Ach, man, habe ich falsch geschaut in dem Fall. Paul, das ist da. Kupfer. Wo? Das nächste Kupfer. Super. Oh, hier unten dran ist nämlich auch gerade eins mit Staufheim. Ja, ich weiss. Dann bin ich kurz verwirrt gewesen und dachte, what? Jetzt hat gedacht, hä? Als Kupfer gefunden, dabei bin ich auf Kupfer. Ja, bis man da wieder drunter ist. Zum Glück habe ich noch ein bisschen Verdampfermunition mitgenommen. Noch 18 Meter. Hard as shit. Ich hoffe, ich gehe nicht durch den Boden plötzlich wieder. Du hast ja wieder das schlechteste Bauchgesicht, das man kann sehen. Ich schaff's hier zu Fuß auf 17 Meter, 17, 16, 16, 7, 6. Ich bin schon auf 14. Ah, schau da, kommt schon ein bisschen Kupfer. Ha, ich auch. Jo. Ist das Kupfer? Da ist tatsächlich Kupfer. Sieht aus wie Stein. Ich finde es hat einen rötlichen Stich irgendwie. Ah gut, jetzt was du sagst, fällt es mir auf. Ja, vor allem beim Abtragen. Ah, ja. Ah, hallo! Ah. Hey, wenn ich einen Durchgang gemacht. Oh, so ein Gerät im 7 Days da. So ein Bohr-Drill. Ja. Bohrhammer. Na gut, dann wär's nicht mehr lustig. Definitiv nicht mehr da. So einfach wäre. Ja gut, ich finde, der Fräser ist auch nicht schlecht, hä? Was, welcher Fräser? Der da, der Brenner. Der Dampfer. Ich meine ja den. Was der im 7 Days hat, wäre noch cool, aber irgendwie ja nicht. Ich meine, du meinst, du willst so einen Bohr wie im 7 Days haben? Nein, ja auch. Hä? Kommst du mir da nicht alles kommen? Kommt mir einfach der Boden von der Scheiche weg. Wegsagen gibt's doch gar nicht. Oh. Dann schauen, dass wir da wieder rauskommen. Erst 115 aufgelesen. Er ist 896. Das ist ein bisschen rar. Meins ist es aber schneller gekommen mit euch. Vorher in der Nacht heute 1000 zusammengefahren. Das ist auch... War auch eine grosse Mine ist gestanden, gell? Ja, auch 5000. Die hat auch recht Material drin, ja. Da freue ich mich schon drauf, wenn wir ein Raumschiff bauen können. Ja, so mit dem Eisenlager nebenan ist es möglich, glaube ich. Ah, darum, ich werde dir sicher auch nicht, also dir Zuschauer, sicher auch nicht jede einzelne Minute, die wir da am Machen und am Törlen sind, zeigen, weil zum Teil ist es schon ein bisschen langweilig für den Zuschauer. Aber ja, sobald wir da ein bisschen Ausflüge... Oh, Level 7! Sobald wir da ein bisschen Ausflüge machen oder es spannend wird, bist du gerade sofort wieder dabei. Ich glaube, da jedes Mal, wenn ich nur beim Abbauen zuschaue. Hast du nicht etwas gelernt, muss ich auf Level 7 lernen? Gemeint, ja, der Wasserstoffgenerator. Ah, ja. Einfach zwei Löcher, wenn man Kraft. rauf schaut, Mann. Das sind wieder zwei Helden, hä? Fast wie die Daltons. Ah, Kraftstoffzellen könnte ja schon. Was hast du gesagt, Shit? Wasserstoffgenerator. Also H2. O2. Gut. Ist gelernt. Kraftstoffzelle Hydrogen mit Wasserstoffflaschen. Okay. Mal gelernt. Dann machen wir noch. Das ist empfehlenswert. Hey, wollen wir weiterziehen? Was sind wir schon weiter? Alter, wie viel hast du? Sag das gleich, lesen da noch die zusammen, was da rumliegt. Ja, ich habe nur noch 200 Verdampfer. Bauen merke ich gerade, steht. 183 habe ich zusammengelesen. Genau, jetzt weiss ich, was ich vergessen habe, Verdampfer. Nachschub. Ich habe noch ein bisschen. Ja, und trotzdem. Ich würde gerne noch etwas vom anderen Zeug finden, das wir brauchen. Oh shit, wie kommen wir da wieder raus? Ich habe es im Fall easy geschafft. Ah, hier, ja, easy. Ah, jetzt geht Easy wir fast peasy. Rein. Ja, gehen wir mal weiter. Richtig weites Kupferlager. Also, ja. Waffe Helm weg. anlegen. Waffe weg. Helm an. Jetpack ab. Und los. Hey, und dann musst du das Zeug machen, es kann schwimmen. Ah. Und Helm abziehen jetzt. Geht nicht. Hat der Kopf unter Wasser. Aha! Das weiß ich nicht. Ah, es geht probiert. Das muss man alles testen. Ah, vielleicht finden wir Magnesium dahinter. Yes! Ich hätte früher sollen reklamieren. Katsching. Wichtigste Heimer. Wir haben Ah, der hat ja nur tonnenweise, 1000, wir haben tonnenweise, 1200. wir haben tonnenweise Eisen, jetzt brauchen wir nur noch das Magnesium und dann haben wir Munition. Ja. Dann dürfte mal eine Basis kommen. Ja, aber nicht gerade hinter dem Hügel neben dem Magnesiumlager. Ah gut, wieso nicht? Noch ein bisschen Action. Das würde zum Spiel passen. Ah, eigentlich schon. Höhlen, da kann man, glaube ich, nur etwa 40 Meter weit im Fall. Oder 60? Nein, ich glaube 40. Jetzt ist mal auf 41 Meter weg, dann gibt er ein Handy. Leider keine Distanz angezeigt da. Bis jetzt sehe ich immer noch nichts. Nada. Ich esse jetzt heute mal meine Kerndöcks. Langsam hungrig. Jetzt habe ich gemeint, es sei eine Alien-Basis, aber dann ist es ein komisch aussehender Stein. Ja, der hat wirklich verdächtige Form. Gell? Ich sehe keine Base. Da am See ist auch nichts. Oh, das Plasma da wieder. Ich habe Plasmawald. Für was brauchst du das? Für Medikits oder Spritzen, gegen Biss, Giftbiss, Salben. Ja, was? Wie? Ah, bin eben drüber. Ha! Kann wieder von Gerät aber nicht sein. Ja, mit meinen 200 lohnt es sich gar nicht gross zu mitmachen. Sonst komme ich gar nicht mehr aus dem Loch eventuell. Ah, das könnte eben dann schon noch sein. Muss selber auch aufpassen. Haltstellung da oben. Gute Idee. Kind. Sehr friedlich aus da. Idyllisch, meine ich. Wie gemalt. Aber noch schöner Planet zum Auswandern. Wie gemalt, ja. Gut, die Spinnenviecher müsste ich zwar nicht haben. Ja gut, ja, das stimmt, die sind ein bisschen gross. Sonst machen wir Spinnen nicht unbedingt etwas, aber die sind schon ein bisschen gross. Also ich bin nicht gerade Fan von, also ich habe nicht gerade Angst vor ihnen, aber ich bin auch nicht gerade Fan von. Ja, in Japan habe ich Spinnen gesehen, du Riesenviecher, ich glaube, du wärst. Da hast auch geschreit in ein kleines Mädchen. Da. Ja, das mache ich schon, wenn ich hier Spinnen sehe, ja. Das wäre wahrscheinlich tot umgekehrt. Ja. Das ist... Wenn du Sachen erzählst, bringst du mich eh auf Japan. Ja, gut, ja. Nein, ja, keine Spinnen in Japan. Ja, ist schon gut. Strahlen wahrscheinlich noch im Dunkeln. Ja, ganz klar. Ja, sie sind wenigstens nicht giftig, behauptet auch die Japaner. Heisst's. Aber eben. Anlänge möchte ich gleich keine. Wieso hast du keine gefüttert oder gefilmt? Ja, die sind mir eben ein bisschen zu gross gewesen für da noch her. Und zoomen mit dem Handy ist aber nicht so. Ich habe es probiert, aber es sind nicht wirklich gute Bilder entstanden. Du kennst es fast nicht. Und herausfordern muss man es ja nicht, durch so neue Finger nehmen. Ah. Könnte, wenn man es lässt, ja. Gar Schlangen habe ich gesehen, dann habe ich ein bisschen mehr Respekt als vor Spinnen. Das sind dann gar nicht meine da. Wäre in Japan nicht alles heilig, hätte sie getötet. Ich habe Bear Grylls gespielt, hat sie gehütet und gefressen. Nein. Das hat er jetzt nicht ganz. Das mit dem Fressen. Ah, Schlange ist gar nicht so schlecht. Ja. Ja, schon gehabt. Mhm. Nein, das hast du schon gehabt, das hast einfach nicht gewusst. Ah, vielleicht. Wir haben auch schon ganz anders gehabt, wenn wir Schweizer fressen, haben wir auch ganz komische Sachen. Also wir sollten eigentlich nicht über andere Länder lachen. So viel Magnesium, aber kommt nicht wirklich viel raus. Ich bin AFB 200. Gut, ja schon jetzt mehr als Kupfer. Okay. 218. Mit dem Pulver da? Mhm. Aber eben, es hat nur 1000 hier. Wie sieht es mit dem Driller aus? Einen drin und zwei Reserven. Ja. Mir Sorgen machen. So viel kann ich auch nicht. Aber es gibt noch ein paar. Ah, wird es schön, wenn wir uns dann die bessere Munition herstellen können. Ich glaube, ich bastle mir gerade einen Sniper im Fall. Level 10. Ah nein, ja ist gut, ich habe es gesehen, Level 5, ja. Ja, das ist noch gut, dass immer noch gleich Bums hat wie früher. Ja, es gibt schon noch, gerne. Es gibt schon noch bessere. Bei Sturmgewehr auch, es noch stärker, es gibt Pistolen auch. Die hat sogar das Zielfernrohr. Oh, nice. Ja, sie kommt verdammt weit und macht dann schon 80 Schaden, ja. Ein bisschen etwas anderes. Ja. Ja, mit der Pistole musst du schon ein paar Mal auf so eine Drohne ballern, bis du sie hast. Hast du die Helm wieder abgezogen? Ja. Hast du noch vergessen? Ja. Gerade ins Inventar geschaut und bemerkt so. Aber hast du noch Sauerstoff? Ja. Bisschen. Ja. Danke. Also haben wir jetzt einen Sauerstoffgenerator und Tank und alles. Den Sauerstoffgenerator hättest du gar nicht müssen bauen. Weil mit diesen Wasserstoffdinger werden wir genug produzieren. Ah, ich bin gespannt, ich habe das jetzt gelernt. Gerade zwei machen. Oh, schön alles zusammenlesen. Naja. Vorwärts da. Ich sehe da überall Munition. Ah! Magnesium. Immer noch 70%. Mal. Mal ein Türmchen in der Ferne kann ich erkennen. Nicht, gell? Komisch. Wohl nicht die Aliens rausgenommen vom Startplaneten, oder? Hm. Ja, schade. Ja, nicht zu früh fluchen, plötzlich. Würde ja nicht blöd. Nein, vielleicht ist es einfach der andere Seite vom Planeten. Die Zufallsmaps, Zufallgenerator, oder? Ah, okay. Ja, wäre schön. Also wären wir eigentlich auch noch gleich. Ein bisschen Action wäre schon schön, aber übertrieben muss man es auch nicht. Eben, das letzte Mal, dort, wo ich gestartet bin, bin ich umzingelt gewesen. Hm. Also eine wäre schon cool. Links und rechts gesäckelt. Noch nicht gesehen. Oh ja, als wir das letzte Mal gestartet haben, wir haben überall jetzt so die Türme gehabt. Und vor allem, wir brauchen etwas zum Schlachten. Wir brauchen Schiesserei. Dann die unschuldige Viecher schießen ist nicht lustig. Mhm. Ah, Level ist ja recht schnell, so hast du gesagt, gell? Mhm. Ah, schon bei 467. Ich glaube. Mit ein paar Schüsseln, hä? Mhm. Ich würde sagen, jetzt machen wir doch ein kleines Folgenpäuschen und ich hier noch den Rest an Magnesium abbauen. Und ja, ich hoffe, dir hat die Folge gefallen. Wenn ja, lassen wir doch einen Daumen hoch da und schalten beim nächsten Mal auch wieder ein. Tschüss zusammen, merci fürs Zuschauen. Sag ich schon wieder tschüss zusammen. Tschüss.